Wir haben den 14.07.2022. Ich habe das Gefühl, dass er dort am Ende des Gebäudes ich glaube, jetzt ist er hintergeflogen. Und du bist vorhin noch drüber. Da ist er jetzt. Das sehen wir nur ganz kurz. Man sollte jetzt hier am Rumhüpfen. Und das ist jetzt zum Beispiel nicht unbedingt das Naturvideo, wo man etwas sieht. Jetzt habe ich gedacht, dass ich einfach mal losstarte und vielleicht Vögel sehen vorbeifliegen, aber nicht. Trotzdem, das ist fertig.